Die Bienen sterben aus. Endlich! Fünf Gründe, warum die Welt eine bessere ist ohne Bienen. Grund 1. Die Welt wird sicherer. Endlich keine Agro-Bienen mehr, die mit Stichwaffen und Nervengift auf unsere Kinder losgehen. You're not supposed to be scared of bees! Oh doch! Sie attackieren unsere Allergiker. Unsere Senioren. Au! Vor ihnen ist niemand sicher. Grund 2. Wir sparen Wasser. Jeden Sommer pflastern Bienen unsere Windschutzscheiben. Tausende Liter Waschwasser gehen flöten. Schützt Wasser statt Bienen! Grund 3. Fliegen ist klimaschädlich und Bienen fliegen ständig. Immer Kurzstrecke, dienstlich. Als könnte man nicht von einer Blüte zur nächsten laufen. Faules Pack! Grund 4. Weniger Ausbeutung. Ein Volk, ein Reich, zwei Fühler. Es gibt keine Work-Life-Balance im Bienenstock. Schuften, leben, sterben. Alles für die Königin. Schlimmer als bei den britischen Royals. Nur, dass bei den Bienen der Willi nie Königin wird. Von mir müssen Sie keine Angst haben. Ich bin doch nur der Willi. Grund 5. Kein Bienenhonig mehr. Wenn Bienen nach Hause kommen, kotzen sie erst mal die Bude voll. Und dieses gelbe Zeug nennt sich dann Bienenhonig. Igitt! Im Supermarkt gibt's viel geilere Sachen. Rapshonig oder Waldhonig oder Nougat-Creme. Summa summarum, die Natur hat ihre Antwort längst gefunden. Wozu gibt's denn künstliche Befruchtung? Schluss mit Bienenschutz! Für eine bessere Welt. Für alle. Für unsere Kinder. Thank you! Hallo, ich bin Christian und studiere Kulturwissenschaften im 57. Semester. Und ich habe ein Gedicht mitgebracht. Rosen sind rot, Pfeilchen sind blau. Warum nicht in der Mediathek? Extra 3 Schau!